Internet, wir sind hier. Wir folgen Jorwet. Ich pass doch, ich mach doch noch gar nichts. Zum Treffpunkt mit Leto. Also komm, geh! Sklave! Kann ich dich durchschütteln? Ah, jetzt regnet's auch noch. Ich pass doch auf. Vorsichtig. Wo, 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 wo. Ja, ja, das hast du schon gesagt. Oho, sieh mal an. Geralt von Riva. Was suchst du hier? Ich komme, um zu verhandeln. Jorwet, der Waldfuchs, hat sich tatsächlich greifen lassen. Nope. Ich hab dich unterschätzt. Äh, was verbindet dich mit Jorwet? Was tut ein Mensch in den Reihen der Scoia-Tel? Du kennst das Sprichwort. Der Feind meines Feindes ist mein Freund. Die Scoia-Tel sind meine Rache, Brüder. Genug ihr Scherzt, mach mich los. Ha. Ah, für wen arbeitest du? Wer bist du? Wer bist du überhaupt? Sag mir, wer du bist. Du erinnerst dich wirklich nicht? Diese Frage steht mir bis sonst wo. Es ist also wahr. Und gerade deinen Strich durch unsere Rechnung hatte ich gefürchtet. Ich bin Leto von Guleta, der Königsmörder. Aha. Und für wen arbeitest du? Sag mir, für wen du wirklich arbeitest. Und der Elf ist dein. Wir arbeiten für uns. Wer wir? Die Königsmörder. Aha. Und warum? Dem Moment foltest. Wer noch? Wer seid ihr verdammt nochmal? Wir sind uns schon begegnet, Geralt. Weißt du das nicht mehr? Nein. Das vergesse ich nie. Hast mir das Leben gerettet, weißer Wolf. Wir haben Schulter an Schulter gekämpft. Und jetzt kreuzen wir die Klingen. Soweit wäre es nicht gekommen, wenn ich Jorvid schon getötet hätte. Aha. Seret und Egan werden in ihrem Blut ersaufen. Glaube ich kaum. Ehe die Skoyatel im Pontatal merken, dass du nicht mehr am Leben bist, haben meine Leute ihre Aufgabe erfüllt. Aha. Wer ist das überhaupt? Seret und Egan. Wer sind sie? Königsmörder, denen die Skoyatel im Pontatal in Obereddern geholfen haben. Aha. Zieh. Wir müssen nicht kämpfen. Was verbindet dich mit der Wärm? Du wirst dich verantworten. So sieht's nämlich aus. Du hast Volltest ermordet. Da kannst du dich nicht herauswinden. Der Einzige, der gesehen hat, wie er starb, bist du. Da kannst du dich nicht herauswinden. Hm. Touché. Dann... Wir müssen nicht kämpfen. Es muss nicht so enden. Erzähl mir alles. Genug mit der Farce. W3, Ende. Er wollte mir alles erzählen gerade in diesem Moment. Was streitst du da für ein Spiel? Eins, das du verloren hast. Oh oh. Oh. Oh, der Idiot. Gib mir mein Schwert. Na. Ja. Hier hast du. Mein neuer bester Freund. Bleib hier. Mach ihn fertig. Ja. Go. Go. Ich muss dich töten. Versuch es. Ich bin kein König. Bupp. Und ins Bad. Und jetzt gibt es eine Sex-Szene. Kein Thema. Kein Thema. Wow, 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 wow. Spiel gespeichert. Gott sei Dank. Das kann ich auch. Wow. Scheiße. Geh weg mit dem. Warum ist dein blauer Ding größer als mein blaues Ding? Die Frage war nicht so gemeint. Was soll ich tun? Das bringt gar nichts. Gut, gut, gut. Oh Gott, lass mich doch. Weg, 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 weg. Daneben. Ja, so treffe ich dich überhaupt nicht, richtig? Wow. Na, als. Ich wollte doch gerade. Gut, du hast noch volle Energie. Gut für dich. Geh weg mit ihm. Ich hab das gleiche draußen. Ich mach dich nämlich jeden Moment. Wups. Kalt. Ich bleibe nur noch nicht. Aha, jetzt. Nicht. Jetzt nicht, aber gleich. Warte, warte. Okay, Moment. Ich hab's gleich. Oh Gott. Okay. Top. Top. Ich bin gut drauf. Ich bin gut drauf. Jetzt. Ich wollte doch. Oh Gott, du nervst mich. Okay, ich hab nur eine Chance, wenn du nicht blau bist. So viel hab ich schon heraus. Okay, gut. Kein Problem. Kein Problem. Daneben. Wohin kämpfst du denn? Ah, du bist ja gar nicht. Ah. Na. Oh, schau. Oh Gott. Ha, erwischt. Hahaha. Oh Gott, du blödes Blödihan. Du kannst dich kaum bewegen, Muskelprotz. Das ist meine Stärke. Ich muss nur warten, bis du nicht blau bist und dann geht's runter. Oh Mann. Daneben. Daneben. Ja, schön. Tänzt hast du. Wow. Oh Gott, du hast mich erwischt. Mich auch weg. Oh Gott, schon wieder. Ich bin tot. Daneben im falschen Moment. Und ich bin tot. Gott, Gott, Gott. Kein Problem. Nein. Ausnahmsweise hast du jetzt mal gewonnen. Spielstand laden. Das ist schon das Spiel gespeichert. Richtig. Richtig. Stand doch da. Stand doch da. Okay, kein Thema. Kein Thema. Kein Thema. Ha. Easy. Jetzt bin ich erst so richtig warm geworden. Okay. Jetzt wiegst du dich in Sicherheit, Leto. Aber nun. Du verfolgst mich. Im Moment. Au. Au. Shit, oh Gacko. Na. Oh Gott, ich wollte gerade angreifen. Ich wollte. Jetzt. Ja, gut. Oh, du nervst. Du nervst mich so dermaßen. Oh ja, das ist ein anderer Viech. Easy. Da bin ich jetzt nur zu blöd. Ja, ist ja gut. Beruhig dich. Komm. Immer in Bewegung bleiben. Oh shit, dog. Nein. Ah. Oh Gott, wie kann... Ist ja... Oh, ich... Oh. Komm her. Ah, jetzt nimmst du's. Oh Gott. Du bist so gut wie tot. Du weißt es nur noch nicht. Wunderschön, wunderschön machst du das. Warte. Vielleicht sollte ich mal was anderes... Ja, genau. Genau, genau, genau. Das ist es. Oh. Ich hab keine... Energy. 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 Oh Mann. Wieso bist du stärker als ich? Oh. Oh. Weg, Geralt. Du sollst weg. Meine Güte. Das war gut. Das war gut. Schon wieder tot. Das ist doch unglaublich. Das kann doch jetzt nicht wahr sein, oder? Ich weiß, dass ich gestorben bin. Aber ich habe unendlich Leben. Leto, unendlich. Ich kann immer wieder auf Laub drücken. Okay, das kann ich auch. Wolltest du mich so vermissen? Sie denken, ich hätte Faltest getötet. Ja, selbst schuld. Hättest du eben nicht so stark spielen sollen. Na, shit. Wieso brenn ich? Wann hast du mich erwischt? Immer in Bewegung bleiben. Jetzt. Und weg. Jetzt. Und. Ja. Jetzt. Und. Go. Ha, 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 ha. Nope. Alright. Oh, oh, oh. Bleib weg. Bleib mir weg mit deinem. Shit. Das darfst du nicht machen, mein Freund. Ha, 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 ha. Stopp. Na, stopp. Ja. Ah, tötet ein Hexerkönig. Hexerreich. Vor lange Zeit. Und jetzt bist du käuflicher Verbrecher? Na, Glückwunsch. Ah, zu weit weg. Ah, schade. Okay, das war doch schon nicht schlecht. Das war doch schon nicht schlecht. Weg, Geralt. Nein, nicht brennen. Oh, Gott. Jetzt war ich so in Form. Schon wieder. Oh, Mann. Nein, ich war doch so. Oh, Gott. Oh, Gott. Oh, Gott. Ihr seht uns im nächsten Part, YouTube. Danke fürs Zusehen. Macht's gut. Tschüss.